Nächster Stand, Windpark. Auf geht's. Volle Pulle. Ab die Aber Post. Volle Pulle, du. Oh, Oh, ich sehe nicht, wie er fliegt. Fehlgeschlagen. Fehlgeschlagen. Jo. Auf geht's. Spuren korrigieren in der Luft. Ab die Post. Abgeschlossen. Yes. Hui. Ich springe nochmal. Ja, ist gut. Ah, die hinten. Oh. Ja. Nein. Ja. Ja, aber es kommt gut. Da unten ein hoher Stau. Das sind, glaube ich, so Dinge, Schaulustige. Oh. Yeah. Immer zu weit und voll vertrüllt. Sie mal abhauen da. Sich da aufräumen und da. Riesenstau. Oh. Ja, jetzt ist geil. Mit Special Effekt. Oh nein, Schulte, Achtung. Abgeschlossen! Ist angeschlossen? Abgeschlossen! Schnell weg, Ich den habe voll Schulte. umgetatscht und Ja. nichts passiert. Oh! Oh, was ist denn das da? Aha, ja gut, dann einen schönen zusammen. Ciao. Tschüss zusammen.